Bonjour zusammen, herzlich willkommen, neue Episode von die Spreidi Ducks. Wir haben wie immer exklusive Mission. Adler, check. Auto, Hallo, check. Hallo. Oui. Wow. Très bon, très Schöne bon. Straßencafé, Oh check. la la. Was kommt da geflogen? Oh, was ist hier? Straßencafé, Was ist hier? Ah, hier, geht kaputt. Ja, ist der aufgeflogen. Sehr schön. Bisschen Verspätung? Ja, tut mir leid. Was ist mit dir, scheiß Adler? Ich sprenge dich weg, du. Stirb, du verdammter Frischbiertrinker. Oh. Bastardo, stirbt auch. Ah, Bastardo. Das regeln wir in die Ehre. Das hat so schön geprickelt in meine Bauchnabel. Ja, ich gehe raus da, ist gut. Ja. Weg, weg. Weil der Schulte hat noch ganz tolle, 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 tolle Challenge gemacht. Werner Jaland. Chaland. Das sind immer die Pläche. Schulte seine Chalands. Oh, es regnet Zeitungen, du. Ehrlich, du. Ja. Wo kann ich eigentlich schauen, wie viel Monsterstunden das ich schon gemacht habe? Wenn du einen gemacht hast. Ja. Irgendwo unter Infos solltest du sicher gesehen. Komm, ich tu dir mal meine Statistik anschauen. Karriere. Oh, schau da. Insgesamt der Spieler. 277. Durch Spieler insgesamt 632. Nein, zurückgelegte Entfernung 5375 Kilometer. Oh, in GTA Online verbrachte Zeit 8 Tage, 16 Stunden, 21 Minuten, 34 Sekunden. Ja, ist keine Zeitverschwendung, nein. Scheisse. Ja, ist nicht schlecht. Das ist Arbeitszeit Das ist sozusagen. sinnvoll. Du hast schon 7 Stunden im Auto verbracht. Im Editor verbrachte Zeit. Ja, das ist. Ah, Schulti. im Editor verbrachte Zeit. Ja, pff. Da müsst Ich ihr hab mal schauen. Mir 10 6 Stunden habe ich. 10 Stunden. Knapp 10 Stunden, ja. Das warst du wahrscheinlich für deinen geilen Capture gehabt. Ja, genau. Fürs Testen. Ah, da siehst du sogar positive Bewertungen deiner veröffentlichten Inhalte. Das würde mich Schuld noch wundern. Ja. Also ich habe 15. Ja gut. Wir haben sie nie so gross beworben. Ich habe genau so viel gemacht. Aber es hat mich jetzt doch noch Wunder genommen, was ich. Aber da kann man. Vielleicht sind es so viele Sachen. Gekaufte sexuelle Handlungen, null. Hä? Was? Habe ich nicht nötig, weißt Ja, das du? kommt dann schon Aufgenommene noch. Fotos. Aufgenommene Gary Müller Selfies. Das ist noch geil, die Statistik. Ey. Habe ich nie recht angeschaut. Jede Madness. Ja, Schulti, willst du uns etwas dazu erzählen oder ist das eine Überraschung? Ich denke, ich ziemlich selbsterklärend. Ah, das Ziel ist mit dem Laser, oder wie der heißt, mit dem Düsenjet durchs Flugzeug, was Flugzeug, Durchs Militärbasistunnel unten durchfliegen. Und ja, das überleben. Du, der Gubrist, hä? Mit oder ohne Verkehr? Ohne. Ja, ist Oh, so ist schon besser. genug schwierig. So. Ja. Jetzt sollst du nicht auf den Boden aufsetzen. Ja, wir müssen auch schauen, wenn es noch ein paar Wracks drin hat und so, wird es noch schwieriger. Ja, okay. Ja, du, es hat eine ganze Reihe Flugzeuge, fast mal vorne an. Wir können hintereinander fliegen. Ah, der Tunnel da vorne, okay. Ja. Es ist machbar. Ah. Aha, so. Ah, cool. Ja, du fliegst schon mal voraus, weil wahrscheinlich sehen wir es sonst nachher. Ah, der Knot, ja, fliegt du gerade so, wenn du schon da bist. Na komm, fliege die. Ah, fliege die jetzt erst. Schon gut, schon gut. Gut. Ich würde vielleicht die Räder einziehen, dann bist du nicht so breit. Was tut denn zieh mir den Scheiß ein? Nicht 7. L3. Ah, aha, okay. Nein, geh weg, geh weg. Aha, so, okay. Nein, nein, jetzt bin ich weg. Aber Aber ja, das ist hure Schrott an der Decke. Das Wrack ist hinten rausgekommen, nicht schlecht. Ja, musst ziemlich ruhig halten, dann geht's. Ja, schon. So, Überbleibsel sind schon hinausgekommen. Rolle zählt nicht. Hä? Okay. Soll ich gerade mal einfach so losfliegen? Oder? Ja, wieso nicht, ja? Ist der schuld? Jacko, steig mal aus. Ja, ist geil. Warte. Sorry, gell? Willst du den? Nein. Kannst du ihn gerade. Knoten schier am Schuld die Birne abbrennt. Mit dem Sturmflugzeug, meinst du? Ja, genau. Sturmflugzeug. Beim Top Gun, Top Shot. Tun sich Würst grillieren hin. Das ist ein geiler Film. Oh, Was ist Ja, denn schon, da ich hab gar nicht passiert? geschaut, sorry, sorry. Nicht so weit gekommen, das Mal. Ja, oh. Oh, ich bin nicht mal richtig reingekommen. Oh, mein Flak kommt fast führen. Ah, ja, gut. Na, haha. Ja, aber ich bin so halb rollend, fahrend, fliegend durchgekommen. Jetzt ist da ein Frack im Weg. Hm. Also eben nicht durchgekommen. Ja, da kommt schon drüber. Ah, du bist noch am Leben? Ja. Nein, nicht wirklich. Nein. Ich sehe, jetzt kannst du beim Chat kannst jetzt Rakete ungelenkt einstellen. Ungelenkt. Okay. Und willst du gerade ausschiessen, oder was? Ja, ich nehme es an. Ja, geil. Was? Oh, Entschuldigung. Was läuft da vorne? Ah, So, come on! Aufräumen und los geht's. Oh. Ja, das ist recycelt. Oh. Räumt er natürlich alles ab. Nein! Oh. Oh. Pardon? Oh. Ja, da hinten sind hure viele Fracks. Das ist krass. Ja. Ich muss zuerst noch Raketen durchjagen. Ja, schon. Ja, das ist unser Problem, hä? Das ist ein Pfeifenputzer. Ja, das schafft man schon. Jacko, willst du mal voraus? Nein. Nein! Nein! Ja. Und der Ja, gesehen. das ist. No comment on this situation. Ja, ist sicher voller Flugfracht dort drin, hä? Shit, was ist denn da los? Ich konnte das auch mal miterleben. So. Immer noch ganz. Oh. Ja, nein. Wo bist du angeblieben? Ja, ich bin ein bisschen, ja, ich bin vorher schon ein bisschen im Zeug gestanden. Ja. Ja, Schulte, willst du? Aha. Ja. Schon da. Wie ist mal? Nein. Ja, ist schon recht verstopft das Loch. Nein, shit, ich keine Chance. Hure verstopft. Ja, jetzt ist es zu. Hat es gerade einen alternativen Tunnel in der Nähe? Ja. Zum Ja, Bleistift. So nicht, ich glaub nicht. Das Ding wäre auch noch geil. Ein Dauerlooping und über die Brücke, unter der Brücke. Wenn es geht. Ah! Oh, sorry, sorry, sorry. Voll Tragödie ins Nasenloch. Schauen, ob ich da ein bisschen freiräumen kann. 3 willst räumen. Knot, hast du gerade eine Tunnelidee? Beim Überlegen, da hat es leider nichts Gescheites. Ja, wenn wir da einfach Straße entlang runterfliegen, in die Stadt rein, dann kommt dann schon ein Tunnel. In die Stadt rein? Okay. Ja, der Straße entlang runter. Aber retour, hä? Ja. Jo. Bist du gerade in der Nähe? Ich bin oben an dir, ich sehe dich. Ah, okay. Ist ja nicht so weit mit dem Chat. Ja. Wäre wieder mal Zeit, um uns gegenseitig umbringen. Aha. Topfan. Ja, wir Ja, Topfan. Topfan ist ja noch geil da unten gewesen. durch. Oh, Scheiße. Ja. Schön gewesen. Scheiß Strommast. Ja, schon das wäre schwierig wahrscheinlich, ja. Ja, eben. Schulte, wie sieht es mit der Räumung aus? Räumung aus? Das ist ja, Ja, am ist Raum. schwierig. Vielleicht, wenn wir weit Wenn wegfliegen, du dann ist ganz das nachher hoch weg. kommst, dann könnte es noch klappen. Fast kein Spatzig. So. Da sind wir beim Tunnel, das ist kein Problem. Das kenne ich schon, habe ich schon ein paar Mal gemacht. Ne? Nein, ich explodiere vorne im Tunnel, das gibt's doch nicht. Das glaube ich ja nicht. Oh, haben wir das schon ein bisschen einfacher vorgestellt. Klein. Oh. Ah. Oh, die riecht aber auch schon raus, ne? Anders. Am Arsch. Oh nein, Wo sind wir? Wow. jetzt geht alles kaputt. Sorry. Fliegen wir auch wieder in die Stadt? Nein, ich würde sagen, probieren wir es da nochmal. Aber ich Aha. gehe mal ins Tunnel rein. Go Planespotting machen. Okay. Ich sage euch, wenn ich dort bin. He? Kannst du mal anstehen zu Fuß? Ja, eben. Oh, Dann legt es mal ein bisschen gute Sicht. No. Abgestürzt. Ja, nein. Nein, ich dummer, blöder Gesichtkopf. Ja, jetzt gehe ich halt noch ein bisschen hiken. Ist auch immer geil. Meine bewegt sich so blöd wie ein Idiot. Meine jetzt So. geile Lederhöschen an. Jetzt nimmt es mich wunder, wahrscheinlich ist am besten, wenn ich relativ nah da stehe. Weil ich glaube, allzu weit schafft das eh nicht. Ja, ich würde sagen, könnt ihr mal kommen? Du bist doch ready. Ja, ich bin ready. Wie der von der Rediffusion. Der Papagei. Oh, der brennt auch schon. Ja, der Papagei. Ich probier's. Ja, ist ein bisschen speziell platziert. Oh, sieht gut aus. Oh, ein bisschen unruhig, hä? Oh, Ja. Gar nicht so schlecht gewesen. wo bist du gestanden? Ich bin ganz am Anfang vom Tunnel. Oh, jetzt Lebst hab du noch? Du lebst noch, hä? Ich lebe noch, ja. Nicht mehr lang. Gell, jetzt kommt er. Ja, da innen ist einfach Ja, da kommst du Ghetto. keinen Meter weiter rein. Ja. Von der Was anderen passiert echt, Seite wenn wir wegfliegen? Spawnt dann das Zeug echt weg? Nein, es bleibt einfach. Vielleicht einen Schuss abgeben, bevor ich... Ja, ich habe schon probiert, aber es verstopft noch mehr. Wir könnten von der anderen Seite noch anfliegen. Aha, ja. Ja. Aber ja. Ist der kaputt? Oder bist du noch dort? Sonst komme ich gerade noch. Nein, ich sehe das Tunnel Licht schon von der anderen Seite. Das andere Ende des Tunnels kann ich sehen. Also könnte ich schon mal dort anfliegen. Wobei, ehrlich gesagt, der sieht irgendwie auch nicht besser aus. Ja, eben, dort hat es einen Haufen Fracks. Ja, vielleicht eins, zwei weniger. Sagst du, wenn du im Anflug bist? Ja, ich bin am Ausholen. Von der anderen Da kein Seite? Notausstieg hat, hä? Sollte auch verboten sein. Ja. Ich bin auf der anderen Seite jetzt. Oi, oi. Ist welche Kehren? Ja, bin noch ein bisschen zu nah gewesen. Ich knalle ja. Jetzt locker noch ein bisschen Statistik anschauen eigentlich. Wow. Ja. Ja. Es war nicht gut. Nein. Die Seite ist schwierig. Ja, schon. Also komm, sagt, wenn wir wieder dort sind. Am alten Standort. Neu jetzt, wo wir jetzt gerade gewesen sind. Okay, es hat noch zwei Flugis. Ja. Allgemein. Joggen. Mit Schwimmen zurückgelegte Entfernung 5 Kilometer, das ist nicht so. Nicht schlecht. Ist der Zürichsee längs? Oh, könnte sein. Durchschnittliche längste Sitzung am Stück 4 Stunden 35 Minuten. Ja, ich meine sogar länger. Geht noch. Charakter erstellt. 2. Oktober 2013. 2. Oktober. Wann haben wir eigentlich unseren Clan gegründet? Wenn müssen wir Geburtstag feiern? Ja, ich glaube so am 16. Dezember oder so. Aha. Okay. Tote durch Komisches Datum. Verkehrsunfälle 117. Das ist viel bei mir. Passiert die ganze Zeit. Größter überlebter freier Fall. 220 Meter. Nicht schlecht. Wer überlebt so etwas? Ja, Du? Jacko. In Deckung verbrachte Zeit. 7 Stunden. Also wir sind langsam im Anflug. Hä? Okay, ich kann mal raus da. Wo ist es da? Oh, ich mache noch eine Runde. Sonst fliege ich genau in die Schulter rein. Schulter rund. Schön Schulter. Oh! Schade, schade. Eingehängt! Ist aber geil, aber durchgekommen. Ja, hure viel Müll in der Mitte. Viel Müll in der Mitte. Ja. Oh. Wo Ja, stehst jetzt du hat's- eigentlich? Noch mehr Müll. Gerade bevor deinem Wrack eigentlich. Aha, okay. Und weiter geht's mit spannender Statistik. Da hat's noch einen, hä? Also deinen hat's noch, hä? Erledigte Noch Polizisten 420. Erhaltene Da bist du wieder Fahndungssterne stolz drauf, hä? 1599. Das Ziel wäre zuerst der Jacko killt. Du mit dem Stimmt, Flugi ja. oder ich mit dem Auto? Gestohlene Autos 595. Gestohlene Fahrräder 2. Habe ich ihm das Velo geklaut? Da steht ja noch einer. Ist der futsch? Fahrzeuge. Kampf. Da bin ich schlecht, erledigte Person. ist futsch, ja. Treffgenauigkeit. Aber jetzt sieht es nicht so schlecht aus von dieser Seite. Auszeichnung. Dieser Fliegst, Seite? glaub noch einmal. Ja. Ganz spannend. Was habe ich vorher eigentlich wieder anschauen? Statistik. Wie viel stand, dass ich. Ui, der ist ja hure Ghetto da drin. Kann man das da Wie viel anschauen? Zeit im Editor? Ah, du hast gesagt. Da habe ich gesagt, ja, 7 Stunden. 10 Stunden. Oder 7 Stunden. Oder 10 Stunden. Das sehe ich irgendwie nicht. Nicht. Die Polizei ist da. Was macht die Polizei da? Exportierte Autos. Ich habe Autos exportiert. Oh, Ui, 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 ui. No! Nein, Schuld. Du hast mir nicht gesagt, das kommst. Der wäre perfekt gewesen. Ja, schon. Fast, fast. Der letzte Flieger. Fucking Chilo Mello. Cello Mello. Gell? Ja, so ist es, Jungs. Ja. So ist es, so Nicht ist es. einfach, so eine Challenge. Nicht einfach. Ist nicht einfach. Aber zeitintensiv. Mhm. Ja, geht jetzt noch. Was meinst du? Viertelstündli. Raten? Sagen Zeit. 17. 24. 1945. 19. Hm. Noch Ist so das lange? Eurovision? Du, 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 du. Ich stehe in Stock. Was machen wir? Weiß auch nicht. Ja, wollen wir noch Aussen. etwas anfügen? Raus, raus. Wollen wir noch das Rennen machen? Das kleines Rennen. Ich habe, glaube ich, noch sogar eins in der Pipeline. Oh, selber Im gemacht. Pipeline. Im Pipeline, ja. Okay. Mal für eins. Also nichts Spannendes, aber ja, einfach eins. Einfach ein Also für So was für Fahrzeug? Irgendetwas? Ja. Normal ist so, Autos. Okay. Schnell durchgesetzt, mit dunkel dir auch. Ja, mich dunkt, das ist relativ schnell, das Ganze. Habe ich so auf PS4 umgestellt schnell. Jobs. Ja, Ah, du okay. startest so. Ja. Mirrorpark. Ja, das ist ein kleines Rennen im Mirrorpark und das habe ich gemacht, weil wir so selten im Mirrorpark sind. Ja. Das ist eigentlich alles, was ich dazu sagen kann. Ja, so. Machen wir aber drei Runden. He. Ist, glaube ich, ein kurzes, wenn es mir recht in Erinnerung ist. Ja, normal oder GTA? Ich würde sagen normal. GTA wäre fast ein bisschen extrem für die Wohnsiedlung da. Du, sehe ich recht? Keiner von unseren Freunden ist im GTA spielen. Hat Capcom irgendwie das Problem? Alle offline. Das siehst du auch nie. Ja, Nur wir drei. Gibt's doch schon gar halb nicht. gibt's 20 auch. Du bist noch nicht einmal es ist 20 7:30, ja, genau. Mhm. Nein, ich meine, es ist noch nicht einmal um 4 oder so, dass man könnte sagen, ja, und allem im Schlaf. Ja, Verkehr aus. Verkehr aus. Ja, gescheiter. Eigene Fahrzeuge, ja. Mirrorpark. Sind da nicht, wo sind da nicht? Ta, toi, hoa. Mirrorpark. Oh, ja, leck mal. Ja, oh, ja, geil, ja. Ja, Super. Hätte ich jetzt nicht Hast drei du das Runden gemacht sollen oder ist das eine Empfehlung von dir? Das habe ich einmal gemacht, als ich einen depressiven Sonntagnachmittag erlebt habe. Okay. Sind da Was 10 Stunden empfiehlst du? draufgegangen. Ja. Was nehmen wir? Voltage. Oh, okay. Oh, oder Bullet. Voltage. Oh, geil. Ist das, Wenn noch? Ist das ein Jugo? ist das ein serbischer Autohersteller? Nehmen wir Voltage. Voltage. Mladen Voltage. Ja, könnte schon so ein Name sein. Ja. Ah, Merde. So. Ich hoffe, es ist nicht zu lang. Ja. Und nicht nur Vollgas geben, hä? Auch ein bisschen Gegend geniessen. hä? Aha. Wir sind ja nicht so oft da. Meinst du, willst du gewinnen? Ah, auch, ja. Ich weiß nicht, ob wir etwas testen haben. Ich hoffe es. Nein. Oh, ist das E-Mobil? Oh nein, der Voltage. Was für ein Emo? Ein Geri-Mobil. Ein Immobil. Nein. Immobil. Wo geht's da durch? Oh Scheiße, ich habe die Karten Ja. ausgeblendet. Scheiße. Nein. Gehst du in die Tankstelle? Ja, ich habe die Karten nicht eingeblendet. Kein Most mehr gehabt, oder? Sehe ich nichts. Ja, das ist aber Quatsch. ey. Komm jetzt, jetzt warten wir. Blend doch die Karte ein. Gott, vertell sonst nicht fahren. Ja, eben, ich habe es gemerkt. So, Komm, jetzt machen wir da einen Neustart. Ah, da vorne. Oh, das ist aber very fair. Das ist der Teamgeist. So nah aneinander, dass wir nicht mehr wegkommen. Du in der Mitte. Ja, wenn immer hin und her, dann gibt es irgendeine Auszeichnung. Das pinkige Auto. Und los! Also, hey. Jetzt machen wir einen Schnellstart. Okay. 3, 2, 1. Hopp. Hat- Wieso bist du stehen geblieben? Ja, Er hat Timing-Problem. gemeint, er hat Verzögerung. Ja, ich habe gemeint, ich habe Verzögerung. Aha. Hure Drängen Dann da. fahre ich allein. Ganz selber schuld. Das Auto irritiert mich völlig, weil es keinen Ton hat. Das ist ein pinkiger Auto. I'm a Nein! Ja. Schweinepriester. Lasst euch nicht verwirren von diesen Punkten, die sind manchmal ein bisschen komisch gerichtet irgendwie. Ja, eben, das hat mich Also- vorher irritiert. Ja, Tankstelle. ja, ich sehe es jetzt auch. Eher auf die Karte schauen unten. Also, Ja. Pi. Gar nicht Oh, so Merde. dreckig lachen. Oh, was ist da für ein Döckelding? Hast du die rund um die Laterne platziert? Irgendwie. Ich hab mir schön Mühe gegeben. Ich sage, ich bin depressiv Siech. gewesen. Ja. Was ist sonst noch Lustiges? Hey, nein. Was ist das für ein Scheissrennen? Und gesehen, da hat eine Seele. Ah ja. Ja, um den fahren wir rum da. Hä? Das sind so Ferienwohnungen da. Ja, das kann man schon so sagen, ja. Schön da oben. Wunderschön. Ganz, ganz, ganz. Aber das Wetter ist schon ein bisschen. Hey, jetzt bin ich da so übers Mühle gefahren und mich hat es voll verrührt. Hey, ich im Fall gerade auch. Mich hat es grusig verrührt. Das ist ein Scheiss. Oh, aber Also, jetzt ich bist du würde schon wieder sagen, wir machen den Neustart. Hä? Mit dem Huren, ja. Mit dem Huren Ich würde sagen, schrägen wir Rad. machen Hast du den mich überholt? Ist fast ein bisschen zu viel Crew-Fairness. 3, 3, 2, 2, 1, 1. los! Go, hey! Ja, Verzögerung, weißt du? Ja. Hure Giraffenhals. Was? Hey, mein Auto ist doch abgestellt. Ist auch. Wer pfeift da so oben? Ist das am Knot seine Katze? Das ist, Die Busle wieder um. Nein. Ich bin voll verrührt. Was war da gewesen? Tschüss Thomas. Gumpet. Der orange Blitz ist da gewesen. Hey, ist das Scheissdreck? Jetzt wollt's noch verschiffen. Hast du das Schiffen eingestellt? Hey, ich hab ein Huren Akkuplanung. Aber der Und Boss ein ungeplantes ist so ein Schwuchtelkarre. Hat nicht einmal einen Motor irgendwie. Und darfst kaum in ein Schild fahren über das Randständchen, verrührt es dich grausig. Und mein sieht aus. Also ich habe jetzt fast ein bisschen das Gefühl, das Auto lässt mein Rennen ein bisschen schlecht aussehen. Dabei ist es Ja, eigentlich am Auto. Das Rennen ist noch ja, geil. Das Rennen ist echt. So mit dem Traktor oder so. Weißt du, Ja. Überall die scheiß blaue Ding da. Hey, Was und nein, nochmal eine. Sorry. ist das geil. Nein. Das tut mir leid. Ich bin nicht der, der den Voltage ausgesucht hat. Ei, ei, ei. Hauptsache machen wir wieder die Schuld geben, oder? Denkt mal, ein bisschen Der kann nicht mehr steuern. Variation von Autos bringen. Tschüss. Tschüss mir an. Oh, sauer, ey. So kommt Knot. Schmeiß dich auf die Straße. Nein, nein! Nein! Hey, gibt's nicht! Jetzt kommt der andere noch. Ah, der Knot, was macht denn der da mitten in der Straße? Am Träumen. Genießt die Strecke. Ganz spezielles Rennen. Oh, Kein die Wunder, Sonne dass keiner kommt. in den See gefahren ist. Mhm. Ich komme jetzt in den See. Leck, wir überziehen wieder Gottschalk zur besten Zeit. Das Rennen unterschätzt man immer. Es geht gut und gern und gut 10 Minuten, Viertelstunde. Mhm. Nein. Ja, jetzt haben wir 5 Minuten fangen. Oh, jetzt kommt der Knoten noch. Ja, also würde ich auch sagen, Voltage, scheiß Auto. Nie mehr, dann löschen wir den Sicher. Wenn ich ein Hacker wäre, würde ich in den Server eingreifen und den Sicher rauslöschen. Hey, schau mal, wie der am Arsch ist. Glaubst du gar nicht. So, jetzt machen wir ein kleines Projektli. Wie? Nein! Ich will Ist warten. jetzt ein, ja, ist jetzt nicht gegangen. Ich wollte, dass ihr mir ins Ziel reinschupft. Das wäre jetzt verdammt lustig gewesen. Ich sehe nur das Rad von deinem Auto, der Rest ist, glaube ich, alles weg. Von ihm? Oh, sieht aber noch geil aus, hä? Oder wer ist das? Nein, ist Schulti. Nur das Rad, hat nichts mehr dran. Aber schöne Felgen hast du. Gut ausgesucht. Lecker, das gibt Pfeife. Ey. Oh, Ja, dabei habe ich gemeint, ich hätte so schön die Zeugs da aufgestellt, aber der Knoten. die Zeugs. Ah, ist das der Knot? Ah, ja, genau. Stimmt. Rumwüten. Also Knot, ich habe schon gesagt, Gegend ein bisschen anschauen, aber nicht gerade in die Hinterhöfe. Aha. Ja. Wow. Voll ist Strand aus Schnell aufs Da WC. kommst du nicht raus. Oh nein. Ja, leider nicht Okay. geschafft. Oh. Erst. Schön gewesen. Wunderbar. Sehr schönes Rennen Ja. gewesen. Tut mir Das können wir leid. wieder mal machen. Ja. Ich habe mir das ein bisschen anders Toll. vorgestellt. Das nächste Mal vielleicht noch Also komm. ohne Kontakt. Mit dem Velo. Ja, ohne Kontakt und mit GTA und Trakteure. Trakteure. Na komm, also, schnell aufhören. Hey, bei den schönen. Eine mit den Tschüss. Tschüss.